Denn bei dem vorläufig festgenommenen Mann am Berliner Bahnhof handelt es sich doch nicht um den RAF-Terroristen Burkhard Garweg. Die Person soll nun wieder freigelassen werden. Die Bundespolizei hatte zuvor einen Mann in Berlin-Spandau festgenommen, den Zeugen fälschlicherweise für den RAF-Terroristen Garweg gehalten hatten. Er soll in einem ICE von einer Einheit der GSG 9 überwältigt worden sein. Die Polizei hatte mit diesen Fahndungsbildern erst nach ihm gesucht und Zeugen sollten ihn dann erkannt haben. Jetzt geht die Suche aber doch weiter. Achim Unser ist mir zugeschaltet. Ja, wie konnte es erstmal überhaupt passieren und wie will die Polizei denn jetzt wirklich den RAF-Terroristen noch schnappen? Ja, das ist tatsächlich schon eine bizarre Geschichte. Erst dachten wir, es sei Ernst Volker Staub, dann plötzlich Burkhard Gardeck. Jetzt ist keiner von beiden, der da festgenommen wurde. Das war gestern Abend. Das waren Passagiere in einem Zug von Bonn nach Berlin. Die hatten der Polizei gemeldet, sie glauben, dass hier ein Terrorist im Zug sitzt, und zwar eben Ernst Volker Staub im Bahnhof Spandau. Der ist kurz vor dem Berliner Hauptbahnhof. Da ist die Polizei dann in den Zug mit einem Sondereinsatzkommando und hat den Mann rausgeholt. Der hat da schon beteuert, er sei nicht Ernst Volker Staub, und seine Begleiterin, die hat auch gesagt, nein, das ist nicht der Terrorist, aber er musste dann trotzdem über Nacht eben bei der Polizei bleiben. Und da hieß es dann an diesem Morgen plötzlich, es sei Burkhard Gardeck. Da haben wir uns schon gewundert, wie kann jetzt plötzlich der eine Terrorist der andere sein, da sich beide überhaupt nicht ähnlich sehen. Und da gab es dann eben noch die Mitteilung, es werden gerade Fingerabdrücke untersucht und es werde geguckt, ob das tatsächlich der Identität nach eben der Terrorist Gardeck ist. Und dann kam eben heute am frühen Nachmittag oder zur Mittagszeit dann die Meldung oder die Entwarnung, der Mann wurde wieder entlassen. Und insofern, also weiterhin fehlt jede Spur von Ernst Volker Staub und Burkhard Gardeck, den beiden Kompagnons von Daniela Klette, der Terroristin, die dann tatsächlich im Februar hier in Berlin festgenommen wurde. Ein kanadischer Journalist hatte sie mittels Gesichtserkennungssoftware im Internet, in den sozialen Medien gefunden. Und diese Woche gerade gab es eine Diskussion, ob diese Software oder eine ähnliche Software von der Polizei eingesetzt werden soll. Die Bundesinnenministerin ist dafür, dass man dann eben mittels KI dann Langgesuchte finden kann, wenn die denn eben irgendwelche Bilder von sich auf Social Media veröffentlicht haben, so wie es eben der Fahndungserfolg bei Daniela Klette erbracht hat. Also die Suche geht weiter. Wir sind gespannt, mit welchen Mitteln tatsächlich. Achim, danke dir.